Ich liebe diese kleinen, knusprigen Mini-Schweinsöhrchen mit Schokolade und diese sind auch super einfach zuzubereiten. Rolle deinen Blätterteig vorsichtig aus, bestreiche diesen mit etwas Eigelb und verteile die Zimt-Zuckermischung darauf. Dann wird der Blätterteig von beiden Seiten vorsichtig eingerollt. Schneide ca. 1 cm dicke Scheiben mit dem Messer oder dem Garn ab, drücke die Schweinsohren etwas flach und lege diese mit etwas Abstand auf ein Backblech. Nach dem Backen kannst du die abgekühlten Schweinsöhrchen gerne noch in Schokolade eintunken, etwas abkühlen lassen und dann genießen. Viel Spaß beim Ausprobieren!